Du, sag einmal, hast du schon wieder die ganze Küch umgeräumt? Ich find da überhaupt nix mehr. Ich hab die Küch grundgereinigt und nebenbei ein bissel umgestellt, weil's ja so praktischer ist. Praktischer, wenn man nix mehr findt. Du wirst dich schon noch dran gewohnen. Ja, dran gewohnen. Das dauert jetzt mindestens wieder ein halbes Jahr, bis ich weiß, wo die kleinen Teller sind. Die sind ganz links oben in dem Hängeschrankerl, gleich neben die Kaffeetassen. Ja. Dafür sind aber jetzt die großen Teller viel weiter weg. Haben ja einmal schon einmal die kleinen Teller und die großen miteinander braucht? Weiß ich jetzt nicht. Aber für mich war das logisch, wenn die ganzen Teller beieinander stehen. Aber das ist nicht logisch, wenn's Kaffeegeschirr beieinander steht. Ja, schon. Aber warum jetzt die ganzen Töpf auf einmal rechts sind? Weil's näher am Herd sind. Dafür sind jetzt die Pfannen wieder weiter weg. Sag einmal, was möchtest mir denn eigentlich damit sagen? Ja, ich möcht damit nur sagen, dass eigentlich völlig egal ist, wo die ganzen Sachen stehen. Und warum regst dich dann auf? Weil, ach. Kleine Teller oben links, okay. Mi, mi, mi. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.